Rätoromanisch lehren trendet in der Schweiz. In diesem Jahr kann man an der Oberstufe und im Gymi unsere kleinste Landessprache s erscht Mal als Wahlfach nehmen. Und sie sind die Ersten, die das machen. Die Schülerinnen und Schüler kommen aus fünf verschiedenen Kantonen. In einer Intensivwoche in der Surselva trifft sich das Grüppli s erscht Mal live. Bis jetzt haben sie die Sprache nämlich vor allem digital gelernt. Natürlich ist auch das Essen aus der Sprachregion sehr wichtig, aber die Sprache steht definitiv im Mittelpunkt bei der Motivation. Ia me plescha la lingua e chatter bel fer qualchosa per mantegnerla e per wieder uschè be buca liet discuorrerla. Das geht nicht nur der Flavia Jose so. Das Wahlfach Rätoromanisch kommt offenbar bombig an. Für das nächste Schuljahr haben sich die Anmeldezahlen schon verdreifacht. Bis jetzt sind es 28 Schülerinnen und Schüler aus neun Kantonen und es werden wöchentlich mehr. Wir können eine Bildungslücke schließen. Viele Kantone kennen Wahlfächer in der dritten Landessprache. Vielfach ist das das Italienische. Jetzt neu ist das auf Rätoromanisch möglich. Das ist ein wichtiger Schritt für uns. Ein paar von dem Grüppli sind Fortgeschrittene. Sie haben die Sprache schon daheim mitbekommen. I discurr a chesa rumantsch cun mio bab, mia nona e mia frer e mia sor. E pervi da quella vulavi gugent imprender anche ler e scriver. Andere hingegen haben erst vor kurzem mit dem Rätoromanisch angefangen. As persoas Eu hai elegiu romontsch perquai che per mei ei in lungatg fetg impurtont dalla Svizra. Mit 2 Stunden pro Woche im Fernunterricht und einer intensiven Woche Schule im Sprachgebiet ist man dabei.